Hallo, schön, dass du dabei bist. Ich bin Inga und ich liebe die abstrakte Acrylmalerei. Heute habe ich ein ungewöhnliches Leinwandformat mitgebracht, und zwar ist die Leinwand rechteckig und 30 x 60 cm groß. Dieses ungewöhnliche Format hat den Hintergrund, dass es sich dabei um eine Auftragsarbeit handelt, die ein bereits vorhandenes Bild ersetzen soll. Ich habe mich längere Zeit schon mit dem Gedanken beschäftigt, was ich denn dort malen kann und werde, und man hat mir tatsächlich komplett freie Hand gelassen. Der Rahmen, der jetzt momentan an dieser Stelle hängt, ist ein Bilderrahmen und beinhaltet auch in einem länglichen Format 3 Fotografien. Und mir wurde erzählt, dass bei diesem Fotorahmen von Anfang an überlegt wurde, ihn dort überhaupt aufzuhängen oder ob da nicht was anderes hängen sollte. Inzwischen sind 2 oder 3 Jahre vergangen, wo dann dieser Bilderrahmen dort hing. Und dann war ich ganz überrascht, als ich auf einmal die Nachricht bekam, ich möchte doch genau dafür ein Bild malen. Wenn ich Auftragsarbeiten mache, dann bekomme ich im Grunde genommen auch ein paar Anhaltspunkte, was denn gewünscht ist, Farben oder die Stilrichtung. Und hierbei war ich völlig frei in der Wahl, und so hat das etwas länger gedauert. Das ist ein bisschen wie früher bei mir im Architekturstudium für das Fach Entwerfen, wo man zunächst ja Skizzen anfertigt auf Skizzenpapier. Das ist wie so eine große Rolle, nur eben in transparent, wo man ganz schnell mal etwas aufskizziert. Und wenn man so die ersten Skizzen gemacht hat, dann legt man das eigentlich in die Ecke. Ich habe festgestellt, dass Entwerfen bei mir immer so funktioniert hat, dass es in mir weitergearbeitet hat, ohne dass ich es gemerkt habe, während die Skizzenrolle, ich hätte jetzt fast gesagt, in der Ecke lag. Und so ähnlich ist es mir hier bei diesem Bild gegangen. Ich bin es ja eher gewohnt, auf quadratischen Formaten zu arbeiten. Ob die mal größer oder mal kleiner sind, spielt im Grunde genommen nicht so die große Rolle. Und hier war es halt ein rechteckiges Format. Natürlich hätte ich hier auch ein Rakelbild machen können, aber mir erschien das irgendwie nicht ganz passend. Aber ich glaube, dafür gibt es gar keine genauere Erklärung. Ich hätte mir, glaube ich, oder ich wünsche mir für Rakelbilder einfach mehr Fläche, wo ich mich etwas mehr austoben kann. Das Witzige an dieser Geschichte ist auch, dass es bereits ein Bild von mir dort gibt, ein recht großes sogar. Es ist tatsächlich auch rechteckig, aber 80 x 100 cm groß. Dieses Bild hängt an einer anderen Stelle und optisch kann man beide Bilder im Grunde genommen nicht wahrnehmen, doch dieses hat natürlich auch eine Farbgebung. Meine heutigen Farben sind auch ein bisschen inspiriert von dem, was dort natürlich in der Wohnung vorgefunden wird, aber gliedert sich auch an die Farben an, die ich natürlich dort sehen möchte. Die Küche ist in Weiß gehalten mit einer in Holzoptik versehenen Arbeitsplatte. Und so habe ich dann langsam ein Farbschema entwickelt, welches meiner Ansicht nach ganz gut dort an die Wand passt. Ihr habt es gesehen, mein Hintergrund besteht aus einem dunklen Blau gemischt mit einem hellen Grün. Und so stelle ich mir auch tatsächlich später die Farbe des Randes vor, genau in diesem Ton,
der da nach wie vor noch ganz gut zu sehen ist. In Anlehnung an die Rakeltechnik arbeite ich heute mit einem kleinen Mahlmesser und trage nach und nach Flächen auf, die erst großzügiger sind und danach kleinteiliger werden. Und ich finde, das entspricht auch so den beiden, die dort in der Wohnung leben. Wie ihr seht, spielt für mich beim Bildermalen eine ganze Menge eine Rolle, die man so im Vordergrund gar nicht sieht. Manchmal ist es beim Bildermalen auch so, dass man sich etwas treiben lässt, geleitet von einem inneren Gefühl. Und so ist es ja auch bei guten Freundschaften. Manchmal ist es überhaupt nicht notwendig, etwas in Worte zu fassen, und trotzdem fühlt man sich in der Gegenwart des anderen wohl. Ich glaube, das lässt sich so auf manches der Bilder, die ich male, übertragen. Natürlich gilt das nicht für jedes Bild, aber wenn es wie bei diesem Bild ist, dass ich das für Menschen male, die ich gut kenne, dann spielen da persönliche Dinge mit hinein. Natürlich soll es ein gutes Bild im weitesten Sinne sein, was auch immer unter gut in dem Augenblick verstanden wird. Und so ist es eine große Portion Intuition, die mich dann dieses Bild hat malen lassen. Wie ihr seht, teile ich euch meine Gedanken beim Malen dieses Bildes mit und kann natürlich auch etwas zu den verwendeten Farben auf dem Bild sagen. Ich habe dort eine Kombination aus dem dunklen Blau, welches ich auch für den Hintergrund verwendet habe, ein helles Rosa mit Anlehnung an das permanent Rot-Violett, die Metallic-Farbe Gold für etwas Schimmer, ein bisschen Neapelgelb hell, ein sehr dominantes Grün in Anlehnung an die vielen Pflanzen und weil die beiden auch unheimlich gerne kochen, an die Kräuter, die sie dort selbst angepflanzt haben. Und es darf natürlich etwas nicht fehlen, eine Perlfarbe, die ich aber auf diesem Bild recht dezent einsetze. Inzwischen sieht das Ganze so ein bisschen aus wie ein Wimmelbild. Es gibt sehr vieles zu entdecken, aber auch das korreliert wieder mit der Wohnung. Diese ist sehr liebevoll eingerichtet. Es gibt auch dort eine ganze Menge zu entdecken und sie ist auch in unterschiedliche Bereiche gegliedert und es ist dort sehr gemütlich. Und deshalb glaube ich auch, dass das Bild grundsätzlich ganz gut in diese Wohnung passen wird. Ich bin wirklich gespannt, was die beiden dazu sagen. Sie haben es noch nicht gesehen. Ich glaube auch nicht, dass sie sich meine Videos angucken und deshalb wird das schon eine Überraschung werden. Was ich tatsächlich auch ziemlich gut an diesem Bild finde, ist, dass die verschiedenen Farben sich teilweise gemischt haben und auch so ein bisschen, aber auch nur ganz leicht an die Rakeltechnik erinnern, denn auch hier sind ein paar Strukturen, die euch aus der Rakeltechnik bekannt sein dürften, nach und nach entstanden. Jetzt arbeite ich nochmal ein paar Details aus. Nachdem die Kamera aus war, habe ich dann noch zu etwas gegriffen und habe es leicht auf das Bild fallen lassen.
Bei der Kamerafahrt über das noch nasse Bild könnt ihr es schon sehen, dass ich dort noch ein bisschen grünen Glitter auf die nasse Farbe habe fallen lassen, weil ich tatsächlich weiß, dass das gut ankommen wird. Es ist auch von der Sorte Glitter, den man nicht unbedingt wahrnimmt, wenn man nicht im richtigen Winkel zum Bild steht. Also sehr unaufdringlich. Diesmal habe ich es euch aber so richtig gezeigt. Damit war jetzt der Rand gemeint, den ich ja sonst normalerweise etwas später fertigstelle und der dann bei der Kamerafahrt noch nicht so gut zu sehen ist. Dadurch, dass das Bild aber gar nicht mehr so lange hier sein wird, habe ich dann doch den Rand, wie angekündigt, in der Hintergrundfarbe des Bildes gestaltet. Ansonsten seht ihr, dass die Farben dunkler aufgetrocknet sind und ich deshalb auch für den Schimmer auf diesem Bild mit der Perlfarbe und auch mit der Metallic-Farbe Gold gearbeitet habe. Dann zeige ich euch das Bild natürlich gerne noch einmal, wie es bei mir an der Wand hängt, und dann schauen wir uns auch noch mal ein paar Details an. Die Perlfarbe gibt dem Ganzen einen sanften, hellblauen Schimmer. Ich glaube, ich habe es noch nicht erwähnt, aber es handelt sich dabei tatsächlich um die Perlfarbe Blau. Und auch das Gold sowie das Neapelgelb Hell sorgen natürlich dafür, dass es ein paar helle Lichtblicke auf dem Bild gibt. Ich danke dir herzlich fürs Zusehen und ich danke dir auch herzlich fürs Zuhören. Ich freue mich, wenn du mir ein Like gibst, einen Kommentar schreibst und meinen Kanal abonniert hast oder abonnierst. Ich wünsche dir eine schöne Zeit, genieße den Frühling, sei kreativ und dann sehen wir uns in 2 Wochen auf meinem Kanal Sonntagabends um 19:45 Uhr wieder. Mach's gut, bis dann.